An so heißen Sommertagen gönnen wir uns gerne mal eine kalte Abkühlung. Wenn man selbst einen hauseigenen Swimmingpool besitzt, kann man sich wirklich glücklich schätzen. Doch nicht nur wir Menschen planschen gerne in der Nässe, auch für unsere geliebten Vierbeiner ist eine gelegentliche Abkühlung von Nöten. Das hat wohl auch dieser Golden Retriever gemerkt, als er das strahlend blaue Poolwasser sah. Er zögerte keine Sekunde und springt kurzerhand in den Pool. Es war dann aber anscheinend doch etwas zu viel des Guten. Einige Minuten später sonnt er sich, genau wie seine Besitzerin, auf dem Pool und scheint auch endlich mal knusprig braun werden zu wollen.